Mein Name ist Michael Gernand, ich bin vom Jahrgang 39 und bin Journalist seit April 1960, bin unmittelbar nach dem Abitur, was ich in Stuttgart gemacht habe, nach München gezogen und hatte das Glück, sofort ein Angebot von der Süddeutschen Zeitung, von der Sportredaktion zu bekommen. Als die Wahl auf München fiel und die Vorbereitung auf die Spiele, die journalistische Vorbereitung auf die Spiele quasi in dem Moment begonnen hat, als München in Rom den Zuschlag bekommen hat. Und das war eine aufregende Zeit, das Vorfeld der Spiele auch für uns, weil wir 1000 Dinge verändern mussten. Wir mussten viel aktiver sein. Wir sind zu einer Menge Großveranstaltungen, Länderkämpfen, großen Sportfesten gefahren, was wir der Häufigkeit, der Intensität ohne die Spiele nicht gemacht hätten. Aber wir mussten uns vorbereiten. Wir mussten vor allen Dingen die internationale Sportwelt kennenlernen, nahe dran sein, nicht nur aus der Zeitung, anderen Zeitungen das rauszuholen. Naja, so ist das gewesen bis zu Beginn der Spiele. Für die Süddeutsche Zeitung, mein Arbeitgeber, waren diese Spiele natürlich auch wirklich ein erstes, absolutes Highlight in der Geschichte der Süddeutschen. Und es ist viel Geld ausgegeben worden, auch von der Süddeutschen Zeitung, für die Vorbereitung und für die Darstellung des Blattes während dieser Zeitung. Wir haben großzügig, hat die SZ für einen Teil der Reporter in der Pressestadt, in der Olympischen Pressestadt, eine Wohnung gemietet für die Zeit der Spiele. Wir hatten eine 4-Zimmer-Wohnung, damit wir nicht jeden Morgen große Anfahrtswege haben mussten. Die Arbeit der Presse ist so organisiert gewesen, dass bei allen wichtigen Sportereignissen, Sportarten vor allen Dingen, Schwimmen, Leichtathletik, Turnen, also die großen Publikumssportarten, in deren Sportstätten hat es sogenannte Subzentren gegeben. Also im Olympiastadion, in der Schwimmhalle, in der großen Halle gab es Subzentrum. Man musste also nicht eigens in das Main Press Center gehen, also in das Hauptpressezentrum, um da arbeiten zu können, um sich auch einen Weg von der Sportstätte in das Pressezentrum zu ersparen. Und ich habe vorwiegend das Subzentrum im Olympiastadion benutzt, beziehungsweise ich habe auf meinem Platz im Stadion selbst gearbeitet, geschrieben. Da wir kein Telefon hatten in unserer Behausung, mussten wir entweder morgens in die Pressezentren gehen oder auf unsere Plätze in den Hallen oder im Olympiastadion, um da das Platztelefon zu benutzen. Und da haben wir halt morgens mit der Zentrale besprochen, wie der Tag laufen wird, was wir anbieten können an Geschichten, welche großen Ereignisse, Finals stattfinden würden. Die Zeitung, die hatte einen Botendienst eingerichtet. Diese Boten hatten besondere Erlaubnis, obwohl sie nicht als Journalisten akkreditiert waren, in die Stadien, in die Pressezentren zu kommen, um die Manuskripte abzuholen. Dadurch hat man sich Zeit gespart. Der Reporter hat nicht durchtelefonieren müssen. Seine Texte, die wurden in Steno in der Zentrale aufgenommen, dann getippt und dann erst in die Redaktion und dann in die Setzerei. Diesen Umweg haben wir, oder diese Zeitverzögerung haben wir
überbrücken können dadurch, dass wir diese Botendienste haben. Nichtsdestotrotz hat man natürlich vor allem kurz vor Schluss, vor Redaktionsschluss, noch Dinge über das Platztelefon korrigieren müssen oder ergänzen müssen. Die Süddeutsche Zeitung hatte eine eigene Olympiabeilage, wo sämtliche Berichterstattungen, auch außerhalb des Sports, zusammengefasst wurden. Was meine Arbeit anbelangt, während der Leichtathletiktage war das so, dass ich täglich eine ganze SZ-Seite zugeschrieben habe. Einmal am späten Mittag oder Nachmittag und dann auch am Abend mit der aktuellen Berichterstattung. Der Austausch fand auf den Tribünen, auf den Pressetribünen statt, er fand im Pressezentrum statt, er fand außerhalb von den Sportereignissen bei geselligen Veranstaltungen. Die Stadt München bzw. das Organisationskomitee hat auch für Journalisten eine Menge veranstaltet an Treffen außerhalb des sportlichen Betriebs. Da hat man die Kollegen getroffen und hat natürlich über ein einziges Thema nur geratscht, nämlich Olympische Spiele, wie das hier läuft und was der Sport so alles hergibt.